Am Freitagmorgen ist es sonnig bei rund 6 Grad. Im weiteren Tagesverlauf ziehen Wolken auf und die Sonne ist wenig zu sehen. Das Thermometer steigt dennoch auf einen Maximalwert von 19 Grad. In den Abendstunden klart der Himmel auf und die Temperaturen liegen zwischen 13 und 18 Grad. Die Nacht wird sternenklar bei 6 bis 12 Grad. Zum Start ins Wochenende wechseln sich Sonne und Wolken ab. Die erreichte Höchsttemperatur liegt bei 17 Grad. Ähnliche Wetterverhältnisse erwarten uns zum Sonntag, allerdings wird es mit einem Tageshöchstwert von 19 Grad etwas wärmer. Der 1. Juni-Montag bringt dann Sonne pur und angenehm warme Temperaturen.